Man muss lieben lernen. Man muss lieben lernen. Man muss lieben lernen. So geht es uns in der Musik. Erst muss man eine Form und Weise überhaupt hören lernen, heraushören, unterscheiden, als ein Leben für sich isolieren und abgrenzen. Und dann braucht es Mühe und guten Willen, sie zu ertragen. Geduld gegen ihren Blick und Ausdruck und Mildherzigkeit gegen das Wunderliche an ihr. Und endlich kommt ein Augenblick, wo wir ihrer gewohnt sind, wo wir sie erwarten, wo wir ahnen, dass sie fehlen würde, wenn sie fehlte. Und so wirkt sie ihren Zwang und Zauber fort und fort und endet nicht eher, als bis wir ihre demütigen und entzückten Liebhaber geworden sind, die nichts Besseres von der Welt mehr wollen als sie und wieder sie. So geht es uns aber nicht nur mit der Musik. Gerade so haben wir alle Dinge, die wir jetzt lieben, lieben gelernt. Wir werden schließlich immer für unseren guten Willen, unsere Geduld, unsere Sanftmütigkeit gegen das Fremde belohnt, indem das Fremde langsam seinen Schleier abwirft und sich als neue, unsägliche Schönheit darstellt. Lass ihre Hunde.
das Wandern, Gott hat sie so gemacht, vom einen zu dem anderen, Gott hat sie so gemacht. Die Liebe liebt das Wandern, fein Liebchen, gute Nacht. Von einem zu dem anderen, fein Liebchen, gute Nacht. Traum nicht stören, wer Schatten deine Ruhe, sollst meinen Tritt nicht hören, sacht, sacht die Türe zu, schreib ihm vorübergehen, ans Tor dir gute Nacht. Ich sage euch, man muss noch Chaos in sich haben, um einen tanzenden Stern gebären zu können. Und ich sage euch, ihr habt noch Chaos in euch. Wehe! Es kommt der Tag, wo der Mensch nicht mehr den Pfeil seiner Sehnsucht über den Menschen hinauswirft und die Sehne seines Bogens verlernt hat zu schwirren. Wehe! Es kommt der Tag, wo der Mensch keinen Stern mehr gebären wird. Wehe! Es kommt der Tag des verächtlichsten Menschen. Die Erde ist dann klein geworden und auf ihr hüpft der letzte Mensch, der alles klein macht. Sein Geschlecht ist unaustilgbar wie der Erdfloh. Der letzte Mensch lebt am längsten. Man hat die Gegenden verlassen, wo es hart war zu leben, denn man braucht Wärme. Man arbeitet noch. Denn Arbeit ist Unterhaltung. Man ist klug und weiß alles, was geschehen ist. So hat man kein Ende zu spotten. Man hat sein Lüstchen für den Tag und sein Lüstchen für die Nacht, aber man ehrt die Gesundheit. Jeder will das Gleiche. Jeder ist gleich. Wer anders fühlt, geht freiwillig ins Irrenhaus. Wir haben das Glück erfunden, sagen die letzten Menschen und blinzeln. Vorüber, ach, vorüber, geh, wilder Knochenmann, ich bin noch jung, geh lieber und rühre mich nicht an. Gib deine Hand, du schön und zart Gebild, bin Freund und komme nicht zu strafen, sei gutes Muts, ich bin nicht wild, sollst sanft in meinen Armen schlafen.
Bravo! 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 Ich bin von euch gegangen. Nur für einen kurzen Augenblick und gar nicht weit. Wenn ihr dahin kommt, wohin ich gegangen bin, dann werdet ihr euch fragen, warum ihr geweint habt.